Servus, grüß euch und habe die Ehre. Ich begrüße euch zu einem neuen Division 2 Video. Heute sozusagen ein Tutorial für die SHD-Kisten für Anfänger, die wo nicht wissen, wo es sind. Ich kann euch ein paar zeigen, ich habe 12, wo ich euch zeigen kann, und die anderen sind vielleicht auf der Map, die wo ich euch unten einblende, zum Finden. Ich habe es nicht mehr machen können, weil ich einfach die Kisten schon gehabt habe. Ich bin die Federwilzen und dann darf ich sagen, packen wir's! Es geht dann mit den SHD-Punkten, was man da einsammelt, um die gelben Kisten, die wo in jedem Safehouse stehen. Die kann man damit dann aufmachen. So, fangen wir gleich an beim ersten. Da wo die ganze Zeit mein Mann da steht, ist der Ausgangspunkt fürs erste Ding. Da geht es dann eine. Es ist alles ein bisschen langwierig und langzögert. Spult's 4, wenn ihr wisst, wo man steht, wo man ist. Und ja, überspringt das. Ich zeige euch einen Weg zu die SHD-Kisten. Manche sind relativ simpel und manche sind doch ein bisschen tricky. Vor allem für Anfänger, die wo die Mechanik vor dem Spiel noch nicht so drauf haben. Denen hilft das Video, denke ich mal, gut weiter. Und ja, viel Spaß damit. Und ich hoffe, euch gefällt's und man kann damit ein bisschen was anfangen. Was man allgemein ein wenig erwähnen muss, ist das, dass bei den SHD-Kisten meistens Loot-Kisten liegen, beziehungsweise eigentlich immer, also für Ausrüstungsgegenstände, Waffen oder so. Und wenn man noch nichts hat, ja, und man spielt das ein bisschen durch und läuft das, stellt vielleicht den Schwierigkeitsgrad ein bisschen auf, dann ist da ein guter Loot drin. Für einen, der noch gar nichts hat, ist vielleicht sehr interessant. Ich weiß jetzt nicht, ob da Exos droppen können, die Chance wird so sein wie in Open World allgemein. Da dann wir jetzt weiter zum zweiten. Starten da mal in dem Safe House und dann geht es weiter zum nächsten SHD-Behälter. Ich werde jetzt da nicht viel sagen, weil was möchte man gerade reden, gell? Wie gesagt, 4 Spulen, wenn es meint, es kennt seinen Weg. Ich habe es so gut wie möglich beschrieben oder gezeigt. Habe immer vom Safe House aus die SHD-Behälter markiert und die, wo ich noch nicht gehabt habe, habe ich zuerst ansatzweise markiert, weil jeder, der wo neu anfängt, hat eine schwarze Map, also ist noch nichts eintragen etc. Aber wenn man die Hauptmissionen durchspielt, ganz normal, dann kann man vielleicht die Dinger gleich einmal mitnehmen, dann braucht man nicht extra noch mehr dumm rennen. Weil meistens ist in der Nähe von den SHD-Behälter auch eine Hauptmission, die wo am Anfang zum Spielen ist. Und ja, da geht halt alles in Orange durch. Man sieht da immer, wo sie markiere und wo sie anspringen. Ja, da habe ich zum Beispiel den zweiten weitergemacht. Haupteinsatz hingesprungen und dann weiter, vergleicht es mit der eingeblendeten Map. Wahnsinn. Und entscheidet selber. Hin und her spulen ist wahrscheinlich sinnvoll. Ja. Oder es läuft es so ab, wie ich das gemacht habe. 12 habe ich, 20 sind es. Wobei ich jetzt tatsächlich keinen Plan mehr habe, wo die ganzen sind, die wo wir jetzt noch abgängen oder wo ich schon früher gemacht habe. Ja, bei dem Gebäude rechts drumherum, ja, und dann über so ein Seil, das was dann zum Oberschießen ist, aufhandeln. Ja, das ist da vorne am Eckert. Und dann geht es wieder dahin. Wie gesagt, manche sind ein bisschen tricky und manche sind furchtbar einfach.
Einige sind dabei, da kommst du nicht drauf. Ja, andere sind ja einfach nur hingehen und aufmachen und fertig. Aber was ich noch sagen muss, nehmt euch vielleicht eine Waffe mit, die wo ein Zielfernrohr dabei hat. Ich renne jetzt da mit der Pickhorn umeinander, weil das ist Sturmgewehr und ja, Gewehr in Ohren hat ein wenig ein Zielfernrohr dabei. Da findet man dann die gelben Kasten leichter, weil manche hängen doch ein bisschen entfernt. Und ja, ist nicht so einfach dann das Ding dann zum Treffer. Sag jetzt hier mal. Es ist halt gut, wenn man ein Fernglasel dabei hat. So, bei dem Graffiti ist rechts unten da der gelbe Kasten. Sucht man vielleicht auch eine Zeit lang, wenn man es nicht weiß. Da geht dann die Tür auf und dann geht es ja schon wieder weiter. Ja, das nächste ist relativ einfach zu finden. Das ist bei dem Kontrollpunkt, da wo die Weihnachtsmusik spielt. Und der ist auch ein bisschen trickig zu finden, dass man da den gelben Kasten findet, beziehungsweise versteht, wie man das Schloss da aufbringt. Und zwar ist auf der anderen Seite da ein Schloss an der Tür dran und da sucht man sich dumm und dämlich, wie man das aufbringt. So, und jetzt braucht man das Fernglasel und da muss man von der Entfernung das Schloss aufschießen und dann kann man da rein und dann ist alles wieder kein Problem. Aber du musst erst schon mal drauf kommen, gell? Wärmebildnutzen. Oh, was haben wir da? Da sind 5 Rikers auf dem Weg zu uns. Bewaffnet? Ein paar Sturmgewehre und eine Nagelpistole. Der mit der Nagelpistole hat ein Schild. Ja, Okay, passt auf. An der Stelle möchte ich euch nur auf meinen Community Discord hinweisen. Ja, er wird immer größer, hat einen Haufen gute Spieler, jeder hilft jedem, einer für alle, alle für einen. Und Link ist in meinem Kanal. Schaut mal vorbei, vielleicht taugt es euch ja. So, und da geht es jetzt weiter. Haben wir auf den Haupteinsatz hingesprungen. Oder sind wir auf den Boah, alter Schwede. Also 100 Mal kann ich es nicht probieren. Also, hingesprungen, Haupteinsatz, Fragezeichen, Kiste. So, geht's einfacher, gell? So, ich habe den, ja, das was daneben ist, da markiert. Dann findet man da leichter hin, ja. Und anfangen wir bei den Toms, also den Haupteinsatz, und dann wechseln wir mal zu dem Schmarrn da hin, was wir markiert haben. Und wenn man nah genug dran ist, sieht man es, dann wird die Kisten sichtbar und dann ist einfach nochmal ein Wegmarker da hinlegen und weiterrennen. Das wird jetzt ein paar Mal so passieren, weil wie gesagt, die Map war noch nicht vollkommen erschlossen, aber ich glaube, ich habe es recht gut hingebracht, dass jeder das Zeug findet. Da muss man auch wieder ringsum dumm, also ja, habe ich auch ein wenig gesucht. Also auf der rechten Seite geht es dann rein, muss man den ganzen Gebäude vorbeiwetzen, beziehungsweise da in das Café rein, da hinten links ist eine Tür und da geht es dann ins Treppenhaus und dann geht es ja schon wieder dahin.
Ja, da haben wir jetzt an dem einen angekommen, der nächste ist nicht allzu weit weg. Orientierung ist klar, da ist ein Fragezeichen, das wird bei jedem sein, wenn das Ding nicht mehr schwarz ist, wenn man da irgendwo einmal schon vorbeigerannt ist. Und ja, aber wir haben einen Turbo eingeschalten, aber da ist man dann gleich toten. Und da geht es dann zu der nächsten SHD-Kiste. Währenddem sammle ich halt alles ein, was ich ein bisschen so finde, haue ich halt um, der wo mir im Weg steht. Und da über den Lastwagen auf und dann ist man eh schon an der nächsten Kiste. Wie gesagt, manche sind schwer, manche sind leicht und da brauchen wir echt gerade hier rennen und abgreifen und passt. Ja, und ich wollte steht da so eine Lootkisten. Wie gesagt, das ist vielleicht für den einen oder einen oder anderen da relativ wichtig, ja, da gutes Gear zum kriegen auf einfachste Art und Weise. Ja, den nächsten Punkt habe ich wieder markiert. Ist bei mir ein Fragezeichen. Dort müsst ihr ein wenig aufpassen. Springt ins Safehouse, Wohngebäude. Ja, und dann wieder auf den markierten Punkt zuwetzen. Und wieder das gleiche Spiel von vorne. Wenn du nah genug dran bist, dann kannst du die SHD-Kisten markieren. Da oben, ja, nicht geradeaus weiterrennen, sondern linkswertig ist die Treppen oder die Leiter. Und da geht es dann eh schon ein bisschen ja, auf in die Höhe. Mein Baby schmerzt damit, passt. Und ja, aufhandeln und dann geht es eh schon wieder von selber, mehr ist das nicht. Bei dem Ding ist es eigentlich nur zum Finden, den Eingang zu finden, schwierig. Und ja, dann sieht man es eh schon wieder, wie es weitergeht über die Lüftungskanäle zur der anderen Seite um und da ist eh schon wieder die SHD-Kisten, passt und ein Haufen Loot zum Einsammeln. Immer das gleiche. Ja, das nächste Ding ist ein bisschen lustig, das liegt mitten im Wasser. Ja, da waschelt man jetzt auch gleich mal hin, Sau. Und phänomenal das Gewitter geht von die Vision, also die Atmosphäre ist oft der Hammer. Aber du stehst da und schaust gerade noch. Wenn man da ein wenig aufmirkt und einen Ton-Surround-Anlage hat und da oder gute Kopfhörer, ja, dann macht das richtig Spaß. Also da aufpassen, liegt ein Haufen Kistenzeugs umeinander und da auf die Insel müssen wir um. Da muss ich sagen, habe ich auch zuerst ein wenig spekuliert, weil ich nicht gewusst habe, wie man da umkommt. Aber es wird schon. Das war die falsche Richtung. Aber da geht es da entlang, ernten musst du wieder aufspringen und dann nach links umrennen und wieder runter und dann kommt man über so ein ja, aufgeschüttete, was ist das wieder Deutsch? Über die aufgeschüttete Sandbank kannst du dann praktisch auf die kleine Insel umrennen und ja, die SHD-Kisten abgreifen. Ich glaube, das habe ich schon ein paar Mal gesagt in dem Video, oder? Ja, und jetzt geht es wieder von ganz hinten, wieder ganz vier, den habe ich vorhin vergessen gehabt. Da witzen wir jetzt auch brutalst durch. Habe ich wieder markiert. Ja, das ist da in der Nähe vom Tanker. Und ja, aber scheiße Wetter, man sieht gar nichts, aber durch das, dass man ein wenig GPS hat, ist das auch zum Finden. Ja. Man muss gerade wieder den Eingang finden. Und der ist auch wieder rechts rundum vom Gebäude. Ja, da muss man dann rechts rundum, wie gesagt, und dann in eine ja, hohle Gasse. Ja. Und in der Gasse geht es dann auf, aber man wird es jetzt gleich sehen. Wie gesagt, ich habe ein scheiß Wetter erwischt. Das ist zum Filmen nicht so gut. Wenn es Realwelt war, dann darf man ein bisschen warten, bis sich der Nebel da verzogen hat. Aber was soll's, gell?
Das kriegen wir da so auch. Feindlicher Kontrollpunkt entdeckt. Agent-Ladung gefährdet. Von Feinden bewachter Ort erkannt. Ja, beim nächsten geht es gleich wieder weiter. Fragezeichen markiert, Safe House gesprungen. Und dann hat man gerade noch ein paar Meter, wenn du in der Nacken bist, nachher wieder die SAD markieren. Und dann hat man schon wieder ein wenig Peilung, wo es weitergeht. Ich habe mit Absicht den Weg nicht zusammengeschnitten, damit auch wirklich auch jeder hinfindet. Ich weiß schon, dass das dann auch extrem langweilig ist, teilweise zum Anschauen, aber es gibt einen Button, da kann man dann 4 spulen. Aber für Orte, wo das Spiel jetzt vielleicht überhaupt noch nicht kennen, ist es gar nicht schlecht, wenn man von A bis B durchläuft. Man kann ja das in, ja, wie gesagt, einen Schnelldurchlauf anschauen. Übrigens, der Weiher da, den kann man abpumpen und da ist auch noch Loot drin. Da ist auf der rechten Seite von dem Weiher oder von der Pfützen da ist ein Schalter in einem gelben Gerät drin. Da drückt man dann drauf und dann wird das Wasser abpumpt und dann kann man den Loot abgreifen. Da ist auch eine Flagge für einen Hunter. Solltet ihr mal einer suchen. Da gibt es einen Hunter, da haben mehrere Flaggen zum Hissen und eine von den Flaggen liegt da in dem Teich oder Pfützen oder Trägwasser halt drin. Ne? Ich habe eine dumme Angewohnheit, ich kann keine Kisten nicht auslassen, ich muss da grundsätzlich hinlaufen, auch wenn ich ein Video aufnehme, ist vielleicht für euch ein wenig blöd, aber wenn man jetzt da rechts hinten geht, da kommt dann wieder so ein Seil zum Oberschießen, da muss man sich dann in die Höhe hangeln, ja, und dann kommt man auf die richtige Seiten hin, wo es dann aufgeht zu der SHD-Kisten. Merkt man sich vielleicht bei das blaue Graffiti, was jetzt da rechts hinten ist, der komische Fisch oder was das ist. Ja, ich habe da jetzt auch ein wenig gesucht, weil ich nicht mehr gewusst habe, genau wo das Kabel hängt. Aber es ist jetzt da oben auf dem Dach zum Oberschießen. Und genau deswegen sollte man sich, da ist genau über dem Fisch, vielleicht quer mitnehmen mit Zielfernrohr. Jetzt sieht man dann auch des Weiteren, da kommt wieder also ein gelbes Kastel, das ist auch nicht unbedingt in der Natten da. Genau. Sieht man am besten mit einem Zielfernrohr, geht die Tür auf. Und dann entlang von den ganzen Lüftungskanäle geht es dann weiter zu der SHD-Kisten. Das ist wieder ein wenig so eine Location, da wo man dann ein bisschen ja,
wie soll ich sagen, ein bisschen tricky und draufkommen muss, weil man die gelben Kisten einfach nicht sieht. Entschuldigung für mein Baby, weil die muss auch grundsätzlich mitschmerzen, aber ich hoffe, das stört euch nicht. So, die nächste SAD-Kiste ist leider wieder da, wo wir schon mal waren, in dem Stützpunkt, da wo der Weihnachtsmarkt ist oder die Musik spielt. Und der nächste SAD-Behälter ist im Untergrund. Also schaut euch das an, da hinten waren wir schon. Und der nächste ist jetzt da drin und da ist oben und unten so ein gelber Pfeil. Und in einem von denen zwei müsst ihr reingraben und da unten ist dann der SAD-Behälter versteckt. Ja. Ich habe auch Zeit gebraucht, bis ich gewusst habe, wo ich hin muss. Sagt man jetzt dann im Video. Aber wie gesagt, ich habe mit Absicht nicht... Bist du stark jetzt? Ich schmerz. So. Ich habe mit Absicht den Weg nicht verkürzt, damit sich der eine oder andere dann tatsächlich ein wenig leichter tut. Ja, wenn man dann den richtigen Eingang, wie jetzt da, gefunden hat, dann ist ganz einfach, unten an zwei Tieren, die eine kann man aufmachen, die andere ist versperrt, einmal rechts rundum, einmal links rundum aufgeschossen werden muss, das Geschloss vor der Tür und dann kann man auch überall rein, wo man rein muss. Ich bin zuerst rechts rundum, habe den Raum aufgemacht und in dem Raum, wo es da kommt, einmal Geschloss, Verschluss, Tür, aufmach. So, dann ist da vorne rechts noch mehr Tür. Und die ist von der anderen Seite zugesperrt und dann muss man logischerweise im Kanal dann in die andere Richtung rennen und dann kommt man auf die SHD-Kisten hin. Verbündeter Kontrollpunkt in der Nähe. So, jetzt sind wir im Safehouse von Trinity Church. Da steht auch gelbe Kisten drin, die man mit die SAD-Punkte, wo man jetzt da gerade die ganze Zeit einsammelt, aufmachen kann.
in dem ganzen, in jedem Safehouse steht eine gelbe Kiste drin. Eintreffende Verstärkungsanforderung. Zumindest müssen wir so tun. Feindliche Übertragung empfangen. So, jetzt geht es dann ab zur letzten Location. Das ist die Nummer 12. Und wenn euch das Video gefallen hat, dann besucht mir auf dem Discord. Abo, Like, immer gerne. Wenn nicht, ist mir auch wurscht. Und ja, wenn einer noch einen Clan suchen würde, ja, bei uns ist immer irgendein Platz frei. Wir haben mittlerweile, glaube ich, 6 Clans, die wo sich ein wenig zusammen da hat. Und jeder sucht Spieler. Bei mir speziell Bavarian Maniacs, BMC, ja. Also ich bin eher für neue Spieler, wo es hilft ihnen weiter, wenn sie nicht weiterkommen. Und für Raid, Incursion, Abstieg etc. haben wir andere Clans, die sind da wirklich saugut drin. Und ja, in dem Sinne, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Bis zum nächsten Mal. Servus, pfiat euch und habe die Ehre.